Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Hoffentlich alles klar bei euch. Ich hoffe, es geht euch gut. Zieht euch die Master Drunkins rein. Die möchte ich nämlich vorstellen bei diesem Video. Die Serie mal fortsetzen. Merci noch für die Erinnerung. Ihr seht, sie sind hier in der Schweizer Community auch relativ aktiv. Haben hier einige Leute abonniert. Danke an dieser Stelle. Und wenn man einmal ihre Videos ein bisschen betrachtet, sieht man, dass sie etwa seit 8 Monaten, wenn ich mich nicht täusche, ja, genau, ziemlich genau, jetzt auch auf YouTube unterwegs sein, mache auch schweizerdeutsche Commentaries, Let's Plays, ihr seht auch verschiedene Games wie Crysis, Black Ops 2, Crysis 3 Kampagne, Battlefield, Assassin's Creed, Black Ops 2, Zombies und so weiter und so fort. Ihr seht FIFA. Also sie haben hier ein sehr breit gefächertes Spektrum an Games, was sie kommentieren. Und rein von dem her kann ich euch sehr ans Herz legen, dort mal reinzuhören, mal schauen, vielleicht trifft es ja gerade euren Nerv, lasst ein Abo da, wäre ganz geil. Und auch merci an Master Drunkins für die Unterstützung der Schweizer Community. Seid ja auch scheint doch ein bisschen an Swiss heute zusammen gewesen. Also gute Sachen. Weiter so und merci fürs Schauen und Zuzuhören. Schöne zusammen, macht's gut.